Auto, Auto, Auto! Ah, Scheiße! Drei, zwei, eins, Top 10! Oh shit, das ist schon ein Gegner. Holy fuck. Okay. Wer geht? Herr, zack, wieso immer ich zuerst? Die fucking Scheiße! Ah, jedes Mal bin ich zuerst. Jedes Mal bin ich Erster. Ah, jedes Mal bin ich Erster. You win. Ah! Ich kann's nicht glauben, Mann. Ich kann's nicht glauben. Drecks Awesome. Game, echt. Wie soll ich mit dem Top Geht noch 20 eins. schaffen? Top 10. Wie soll ich mit dem noch Top 20 schaffen? Top 10, Mann! Go, go, go. Taktik! Taktik, Sniper! Herren liegen 4 Stunden. Das hat keine Chance. Keine. Wow. Break. 3, 2, 1, Pickle Rick! Yes, Patrick, du sagst es. Top 10! If a man loves a woman. Oh, genau ins halt, Tunnel halt, rein. halt. Das geht's ja nicht. So. Nein, das Ach komm. Let's Stürm. Go, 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 go! sehe ich, sehe ja. Er fährt auf. Ja, der. Einmal kittet. Der andere ist hinter dem Militärhäusle. Einmal kittet. Zweimal kittet. Sind Bei Südwesten. Wow, what the fuck? Ah! Ah, darf ich nicht gesehen mit Game heute Abend. Mann! Ich kann nicht so. Fucking Blue Hole Programmierungsstudio, echt. Jetzt müssen aber die fucking Top 10 werden! Ja, Top 10. Yes! Top 10 jedes Game! Ich hab's schon gesehen. Jetzt habe ich die Schnauze voll für deine scheiß Platzierungen, Mann. Top 10, Jungs, jetzt. Top 10! Viel links. Und falls jemand interessiert, ich trinke Migros Iced Tea. aka Best iced tea in Switzerland. 3, 2, 1, Top 10! Oh shit. Fuck. Sorry, Mann, sorry, Mann. Und gib ihnen. Das sind zwei Stück. Bitch, der Schiss. So, weißt du was, jetzt umlaufen wir die Pisser. Ah! Wieso? Langsam werde ich depressiv, Mann. Der Ständer geht weg. Nächste Runde muss es einfach besser werden. Gott, Kannst du verdammt, mir Siech, überrennen? Fick, Scheiße. Wieso mit dem Auto? Fuck! Kann's nicht sein, oder? Kann's nicht sein. Wow. Steig ein. B ist ah verlassen. Ja, danke dir. So, Jungs und Mädels. Das ist wieder das Top 10! Top 10. Jawohl! Woo. Langsam bin ich turned up, boy. Also, 3, jetzt müssen 2, wir zusammen 1. Teamplaying. Easy! Eine Säckel da vor mir. Der erste Block. Eine Säckel da vor mir. Ah, komm schon. Komm schon. Eins gegen eins, Mann. Komm da hin. Eins gegen eins. Komm da her. Komm da her, du. Ah. Achtung, ein Chip ist da grad. Das ist doch schon einer. Ein Chip ist da. Auto, Auto, Auto. Ah, Scheiße! Wie? Ja, kommt So. Nice guys. Simon sagt Top 10. Top 10, Mann, du sagst es. 3, 2, 1. Stefan Büssel! Ist er da oben drin? Ich kann noch gar nicht. Da ist er. Er ist rausgekommen. Warte, komm. Ja! Mit dem fucking Pfeilbogen, du Bitch! Und reinschauen. Vielleicht gibt's für alle vier. Ja, Mann. Oh, Auge, Alter. Oh, gib mir. Ah! Also, irgendjemand hat jetzt einfach etwas genommen. Ich habe keine Ahnung, wer was genommen hat. Ich höre ein Auto hinter uns. Ja. Und da Oh, ist da er. kommt gerade da. Da kommt er. Wow. Es sprengt ihn einfach in die Luft. Skibidi Papa, boom, boom! Wow! Da oben, ja, auf dem Topberg. Vier Leute gerade vor uns. Gut, der ist hin. Oben auf 40 ist gerade einer, nicht ganz da oben im Berg, sondern auf der Hälfte etwa. Jawohl, dort, ich sehe gerade sein Köpfchen. Oh, auf mich wird geschossen. Ja, da oben, er läuft jetzt, jetzt ist er in die Deckung. Ganz da oben Das ist auf der Stein, wo in der Mitte ist. Nordosten. Oh ja, genau, ich in sehe ihn, der ich sehe ihn, Mitte, ich sehe ihn, ich sehe ihn. Ah, jetzt ist er gerade hinterher. Jetzt ist er da wieder. Oh, hinter uns, hinter uns, hinter uns. Ah. Ah. Oh, Top 10, Mann. Top 10. Top 10, Mann. Ja! Wow!